Das B2-Niveau ist schon hart, oder? Hallo und herzlich willkommen in der Linkster Academy. Ich bin deine Deutschlehrerin Julia und du lernst heute, wie du die perfekte B2-Prüfung schreibst. Vielleicht kennst du schon die B2-Prüfung des Goethe-Instituts aus dem letzten Video. Heute beschäftigen wir uns mit dem Prüfungsteil Schreiben der B2-Prüfung von Telk. Es gibt nur eine einzige Aufgabe und du hast 30 Minuten Zeit, um deinen Text zu schreiben. Du musst eine halbformelle Nachricht schreiben und kannst zwischen zwei Aufgaben wählen. Im Modelltest kannst du dich zwischen einer Bitte um Information und einer Beschwerde entscheiden. Du bekommst eine Anzeige zur jeweiligen Aufgabe und mehrere Punkte, auf die du dich beziehen sollst. In diesem Prüfungsteil sollst du einen Text von mindestens 150 Wörtern schreiben. Übrigens, damit du es leichter hast, habe ich dir zu dieser Videoserie viele wichtige Infos und Materialien mit Redemitteln zu den Prüfungen zusammengestellt. Du kannst sie dir über den Link unter diesem Video kostenlos herunterladen. Außerdem starten wir diesen Herbst mit Prüfungsvorbereitungskursen. Trag dich in die Warteliste ein, wenn du Interesse hast, und ich schicke dir alle Infos rechtzeitig zu. Also, bist du bereit? Dann geht's los. Wir schauen uns mal die erste Anzeige an. Schriftlicher Ausdruck Aufgabe A. In der Zeitung lesen Sie folgende Anzeige. Secura Versicherungen AG. Alle 4 Sekunden passiert in Deutschland ein Unfall. Davon 71% in der Freizeit und im Haushalt. Sollte Ihnen etwas zustoßen, bietet Ihnen unsere Unfallversicherung Schutz vor finanziellen Risiken. Nur mit einer privaten Unfallversicherung sind Sie auch in Ihrer Freizeit abgesichert, weltweit und rund um die Uhr. Unsere Basisleistungen: Unfallrente in vereinbarter Höhe, Kostenübernahme bei Spezialbehandlungen, auch im Ausland, Kostenübernahme für erforderliche Umbaumaßnahmen in Haus und Wohnung. Vorteile der Secura Versicherungen AG: umfangreiche Leistungen zu einem fairen Preis, individuelle Beitragshöhe je nach Beruf oder Hobbys, weltweiter Schutz, 365 Tage und rund um die Uhr, exklusive Extraleistungen, Rabattmöglichkeiten, besonders für Familien. Kundenservice@secura-versicherungen.net. Und das ist deine Aufgabe dazu. Sie möchten eine Unfallversicherung abschließen und haben noch Fragen. Sie treiben risikoreichen Sport und reisen auch gern alleine. Bitten Sie in einem Schreiben an die Secura Versicherungen AG um mehr Informationen. Behandeln Sie darin entweder 3 der folgenden Punkte oder 2 der folgenden Punkte und einen weiteren Aspekt Ihrer Wahl. Legen Sie dar, welchen Sport Sie treiben und wie gefährlich das ist. Beschreiben Sie Ihre Pläne für zukünftige Reisen und welche Risiken damit eventuell verbunden sind. Erläutern Sie, welche Leistungen Sie sich wünschen. Stellen Sie weitere Fragen zu den Leistungen. Überlegen Sie sich vor dem Schreiben eine passende Reihenfolge der Punkte, einen passenden Betreff, eine passende Anrede, Einleitung und einen passenden Schluss. Schreiben Sie mindestens 150 Wörter. Am besten fängst du deine E-Mail mit dem Betreff an. Das ist der Grund, warum du schreibst. Ich schreibe mal Folgendes. Betreff: Bitte um Informationen über Unfallversicherung. Da du hier keinen konkreten Ansprechpartner hast, kannst du einfach sehr geehrte Damen und Herren schreiben. Damit machst du nichts falsch. Also, dann legen wir mal los. Sehr geehrte Damen und Herren, mein Name ist Julia Brot und ich habe vor kurzem Ihre Anzeige für Unfallversicherungen entdeckt. Da ich in meiner Freizeit und im Urlaub sehr gerne Risikosportarten betreibe und auch oft alleine unterwegs bin, sind Ihre Unfallversicherungen sehr interessant für mich. Ich würde gerne mehr über die aufgeführten Leistungen und Vorteile erfahren und berichte Ihnen auch gern, welche Sportarten ich mache. Meine Hobbys sind Kitesurfen, Bungee-Jumping und Motocross.
Bei all diesen Sportarten besteht eine erhöhte Unfallgefahr und es passiert nicht selten, dass man stürzt und sich etwas bricht. Aus diesem Grund sind für mich Leistungen wie Übernahme von Krankenhauskosten, Spezialbehandlungen im In- und Ausland sowie ein Rücktransport nach Hause besonders wichtig. Außerdem wüsste ich gern, ob Sie bei Unfällen im Ausland einen Übersetzer oder Dolmetscher zur Verfügung stellen. Arbeiten Sie nur mit bestimmten Krankenhäusern und Kliniken zusammen oder hat man freie Krankenhauswahl? Zuletzt würde mich interessieren, wie genau die Beitragshöhe je nach Beruf und Hobbys berechnet wird. Gibt es Beispiele oder Richtwerte, an denen ich mich orientieren kann? Zahlt man automatisch mehr, wenn man verschiedene risikoreiche Sportarten ausübt? Ich wäre Ihnen sehr dankbar, wenn Sie mir detaillierte Informationen zu den oben genannten Fragen zukommen lassen könnten und bedanke mich im Voraus für die Auskunft. Mit freundlichen Grüßen, Julia Brot. Und? Gut, oder? Das B2-Niveau ist sehr anspruchsvoll, aber mit etwas Übung schaffst du das locker. Ich habe über 200 Wörter geschrieben und bin auf die Inhaltspunkte 1, 3 und 4 eingegangen. Ich markiere dir wieder wichtige Redemittel, die du in einem ähnlichen Schreiben nutzen kannst. Du findest sie auch in den Gratis-Materialien zum Download. Als nächstes schauen wir uns mal die zweite mögliche Anzeige an, denn du kannst dich auch für eine Beschwerde entscheiden. Das ist die Anzeige aus dem Modelltest. Jugendcamp Silberstrand. Der Urlaubsspaß für junge Leute. Urlaubsspaß mit internationalem Flair für junge Leute, 17 bis 25 Jahre, an einem der herrlichsten deutschen Ostseestrände. Komfortable Wohnstudios für jeweils 2 Gäste. Jede Menge Spaß und Action erwarten euch. Beachball, Fußball, Volleyball, Surfen, Segeltouren, Wandern und am Abend Strandpartys mit Live-Musik und internationalen Stars in der weithin bekannten Camp Disco. Das alles gibt's für nur wenig Geld, 380 € pro Woche, alles inklusive. Was wollt ihr mehr? E-Mail info@silberstrand.de. Und das ist die Aufgabenstellung dazu. Sie haben im Jugendcamp Silberstrand 2 Wochen Urlaub gemacht. Leider waren Sie überhaupt nicht zufrieden. Schreiben Sie eine Beschwerde an das Camp. Behandeln Sie darin entweder 3 der folgenden Punkte oder 2 der folgenden Punkte und einen weiteren Aspekt Ihrer Wahl. Erklären Sie, was Sie nun vom Veranstalter erwarten. Beschreiben Sie Ihre Erwartungen nach der Lektüre der Werbeanzeige. Legen Sie dar, was Sie im Camp erlebt haben. Beschreiben Sie, was Sie tun, falls Sie keine Antwort bekommen. Natürlich gelten hier auch wieder dieselben Hinweise für deinen Text. Überlegen Sie sich vor dem Schreiben eine passende Reihenfolge der Punkte, einen passenden Betreff, eine passende Anrede, Einleitung und einen passenden Schluss. Schreiben Sie mindestens 150 Wörter. Entscheide dich schnell, welche Aufgabenpunkte du bearbeiten möchtest und mach dir eventuell Notizen dazu. Überlege dir auch eine sinnvolle Reihenfolge für deine Punkte. Aber dann solltest du schnell damit anfangen, deinen Text zu formulieren, denn du hast nur 30 Minuten Zeit. Wie im ersten Beispiel fange ich mit dem Betreff an. Beschwerde: Aufenthalt im Jugendcamp Silberstrand. Danach folgt sofort die allgemeine formelle Anrede und der Grund, warum ich mich an den Veranstalter wende. Sehr geehrte Damen und Herren, ich schreibe Ihnen, da ich mich leider über meinen Aufenthalt in Ihrem Camp beschweren muss. Nachdem ich Ihre Werbeanzeige gelesen hatte, war ich überzeugt davon, dass mich ein toller Urlaub erwarten würde. Ihre Anzeige versprach viel Urlaubsspaß mit internationalem Ambiente an einem der schönsten Strände Deutschlands. Auch die komfortablen Wohnstudios sowie das abwechslungsreiche Freizeitangebot klangen sehr verlockend und zuletzt hat mich der kostengünstige Preis dazu gebracht, die Reise zu buchen. Leider entsprach mein Aufenthalt in Ihrem Camp in keiner Weise den Erwartungen, die Ihre Anzeige geweckt hat.
Die Wohnstudios waren alles andere als komfortabel. Sie waren klein, schlecht ausgestattet und außerdem schmutzig. Das Freizeitangebot war ebenfalls sehr enttäuschend, denn viele der angekündigten Aktivitäten fanden entweder gar nicht statt oder waren so schlecht organisiert, dass sie keinen Spaß machten. Daher erwarte ich von Ihnen, dass Sie mir mindestens 50% des Preises erstatten, um mich für diesen leider enttäuschenden Urlaub zu entschädigen. Alternativ wäre ich mit einem Gutschein für einen zukünftigen Aufenthalt einverstanden, sofern Sie garantieren können, dass die versprochenen Leistungen den in Ihrer Anzeige beschriebenen Standards entsprechen. Ich hoffe sehr, dass Sie meine Beschwerde ernst nehmen und erwarte zeitnah eine Rückmeldung von Ihnen. Mit freundlichen Grüßen, Julia Brot. Na, meinst du, ich bekomme mein Geld zurück? Wir drücken auf jeden Fall die Daumen. Ich will mich ja nicht an meinen Anwalt wenden müssen. Ich habe knapp 200 Wörter geschrieben und bin auf die Aufgabenpunkte 1, 2 und 3 eingegangen. Ich markiere dir natürlich hier wieder die Redemittel, die du für eine Beschwerde nutzen kannst und die du auch in den Gratismaterialien unter diesem Video findest. Ja, das war auch schon der Prüfungsteil Schreiben bei Telk. Du musst nur einen Text schreiben und kannst dich für eine der beiden Anzeigen entscheiden. Welchen Text hättest du gewählt? Schreib's mir gerne in die Kommentare und lass mich wissen, wenn du noch Fragen zu deiner B2-Prüfung hast. Ich sag dann mal Tschüss, bis zum nächsten Video, deine Julia.